Servus, Waldmusi-Fans, es ist wieder Wochenende, das heißt, es ist wieder Zeit für einen Song, wieder für einen Lockdown-Song. Es ist immer noch kein Ende in Sicht, leider, momentan ist es ja leider Gottes so, dass die Zahlen wieder hochgehen. Hoffen wir, dass sich dieser Trend nicht fortsetzt und dass dann schon langsam wieder runtergeht. Ich bin immer guter Dinge oder bester Dinge, dass bald der Trend umkehrt da ist und dass sich das Leben alsbald wieder normalisiert. Hoffen wir einfach das Beste. Ja, was gibt es diese Woche noch zu sagen? Jetzt weiß ich's. Ich muss mich verbessern und ich muss mich entschuldigen. Vor 2 Wochen in einem Video, oder ist schon 3 Wochen her, ich weiß es nicht mehr, habe ich meinen Friseur gegrüßt, einen Bauer Stefan. Und ja, dann haben wir gedacht, das ist eine super Sache, als ich dann zum Friseur gegangen bin wieder letzte Woche. Haben wir gedacht, da freut er sich bestimmt. Ja, er hat sich schon gefreut. Aber der Rest vom Team war nicht so begeistert, weil ich nur einen Stefan gegrüßt habe und nicht das ganze Team. Und das möchte ich an dieser Stelle nachholen. Das ganze Team vom Friseursalon Figaro in Böbrach grüßen. Allen voran die Heike, die mir immer so schön die Haare wascht. Heike, auch in diesem Sinne ein schöner Gruß an dich, an das ganze Team und natürlich auch nochmal an Stefan. Das war's. Das wollte ich unbedingt noch richtig stellen. Nicht, dass man da jemand bei ist. Dabei braucht man einen Witz, gell? Einen Friseurwitz. Was ist ein Friseurwitz? Ja, einen kurzen Friseurwitz. Ist ein Cowboy zum Friseur gegangen und wie er wieder rauskommt, Pony weg. Ja, der war jetzt nicht so gut, aber mir ist kein bisschen eingefallen. Zum heutigen Song. Das ist wieder ein Song, der gewünscht wurde. Ist zwar nicht unter die Kommentare drunter gestanden. In diesem Zusammenhang darf ich bitte auch wieder bitten, wer einen Wunschsong hat, drunter schreiben unter die Kommentare und dann gleich auf Gefällt mir drücken und abonnieren, wenn ihr es nicht eh schon gemacht habt. Und der heutige Song ist so ein Wunschsong und zwar von meinem ehemaligen Musikkollegen und nicht ehemaligen, sondern immer noch guten Freund aus Böbrach, vom Edner Stefan. Der hat gesagt, ich soll einen alten Eagles-Song auspacken, passend zur Corona-Krise jetzt da. Man soll es nicht ganz so schwer nehmen, man soll es eher leicht nehmen. Deswegen haben die Eagles schon in den 70er Jahren gesungen, Take it easy. That woman told me once that she's a friend of mine. Take it easy, take it easy. Don't let the sound of your own wheels drive you crazy. Love, why you still can? Don't even try to understand. Just find a place to make you stand and take it easy. Well, I'm standing on the corner, waiting slow, Arizona. Such a fine sight to see. It's a girl, my lord, on the front before slowing down. Take a look at me. Come on, baby, don't say maybe. I gotta know if your sweet love is gonna save me. Don't even ever be here again. So open up my climbing in and take it easy. So, jetzt kam eigentlich ein Solo. Allein ist nicht schlecht. When I'm running down the road, trying to loosen my load, out the world of travel on my mind. Looking for a lover who won't blow my cover. Take it easy,
take it easy. Don't let the sound of your own wheels drive you crazy. Come on, baby, don't say maybe. I gotta know if your sweet love is gonna save me. Aus den 70ern, take it easy. Ja, ein super Motto für die jetzige Zeit. Nehmt es nicht ganz so schwer. Immer positiv denken und die Zeit geht auch wieder vorüber. Also, liebe Leute, bleibt gesund. Bis zum nächsten Mal, spätestens bis nächste Woche. Bis bald im Wald. Servus, ciao.